Es war mein erster Tag bei FC Red Bull Salzburg. War schon ein sehr besonderer Tag. Es waren schon große Persönlichkeiten bei dem Club. Und ich war, glaube ich, mit 23 Jahren, wo ich da zum Verein gekommen bin, einer der jüngsten. Auf das erste Spiel kann ich mich noch gut erinnern, dass wir dort 2-1 gewonnen haben zu Hause. Ein ganz besonderer Moment für mich und umso schöner, dass wir dann gewonnen haben. Die erste Meisterschaft mit dem FC Red Bull Salzburg kann ich mich nur erinnern, es war richtig cool. Wir sind mit den Autos in die Stadt reingefahren. Das war beim Mozartplatz, da war richtig cool. Es waren sehr viele Menschen dort, wirklich ein ganz besonderer Moment. Und ja, ich glaube, man sieht es in den Augen, wie wir alle streuen. Kann ich mich auch noch richtig gut erinnern an die Meisterfeier. Das erste Spiel in der Europa League zu haben, ist schon unglaublich. Also, es war schon allein, wie wir zum Stadion gefahren sind, und die Fans, die da versammelt waren, das war schon sehr cool. Und auch dann natürlich der Spielverlauf, dass wir das Spiel gedreht haben, kurz vor Schluss. Das 1-1 gemacht haben, glaube ich, war ein Eckball damals, kann ich mich noch gut erinnern. Und dann das 2-1, wo ich eine Flanke reingeschlagen habe, die kurz abgewehrt worden ist und der Marc richtig gestanden ist und den dann noch in der Nachspielzeit reingehauen hat, dass wir gleich im ersten Spiel einen Dreier geholt haben, auswärts in Rom. Das war schon ganz besonders und war so der Start, glaube ich, weil wir haben dann in der ersten Saison in der Europa League alle 6 Spiele in der Gruppe gewonnen. Das war zu dem Zeitpunkt, glaube ich, auch einzigartig. Das war in der Champions League Qualifikation gegen Tórshavn. Mit rechts kann ich mich erinnern. So viele Tore habe ich mit rechts nicht geschossen, aber es zählt sicher zu den schöneren oder zu den schönsten, ja. Ich glaube, das war im Heimspiel, wo ich eine Flanke von der rechten Seite bekommen habe und den Ball dann aus der Luft direkt Volley abgenommen habe und der dann ins Tor gegangen ist. Also würde ich auch sagen, ein cooles Tor, ein schönes Tor und wird sicher auch ewig in meiner Erinnerung bleiben. Der erste Cup-Titel für uns. In Wien gegen Ried haben wir da gespielt, glaube ich. Und ja, war ganz besonders, weil wir doch sehr lange darauf warten haben müssen, dass wir den Cup gewinnen können. Und am Leiberl sieht man es, glaube ich, ganz gut. Wir haben auch die Meisterschaft geholt, so war das erste Double für den FC Red Bull Salzburg, was ich holen habe können. Und das ist schon ein sehr emotionaler Moment gewesen, auf jeden Fall. Ja, der Jonathan hat eine sehr große Rolle gespielt. Am Platz, als Spieler, mit seinen Qualitäten, die er mitgebracht hat, die unglaublich waren, wahrscheinlich auch noch sind. Und außerhalb vom Platz als Mensch hat er auch eine total wichtige Rolle für uns gespielt. Die Freundschaft, die besteht noch immer. Also wir sind wirklich sehr gut befreundet und ich glaube, jeder kann sich jetzt denken, warum mein Sohn Jonathan heißt. Also er war schon dann eine Inspiration und dann sage ich mal auch so ein kleiner Anstoß, damit mein erster Sohn auch Jonathan heißt. Ja, die Fans haben mein Tor zum Tor des Jahres gewählt und dann habe ich
die Auszeichnung bekommen ist, soweit ich mich erinnern kann oder wie ich es zu Hause stehen habe, einer von zwei. Also ich habe zweimal so einen Schuh gewinnen können und ist schon sehr cool, weil wir doch immer sehr, sehr viele Tore in der Meisterschaft oder in der Saison geschossen haben und für mich als Verteidiger ist es dann schon einmal umso besonderer, dass ich dann damit ausgezeichnet worden bin. Schon eine sehr, sehr spezielle Saison. Also angefangen von der Meisterschaft bis über eben international in der Europa League, wo erst im Halbfinale gegen Marseille dann den kürzeren gezogen haben, aber meines Erachtens nach waren wir in beiden Spielen schon so weit, dass wir eigentlich ins Finale aufsteigen hätten können. Es waren dann einfach Kleinigkeiten, die dann gegen uns gespielt haben, aber schon allein die Reise bis dorthin, bis zum Halbfinale war schon außergewöhnlich. Wie wir rausgegangen sind zum Aufwärmen, das habe ich in der Art und Weise dann noch nie erlebt. So ein lautstarkes Pfeifkonzert, wo ich Gänsehaut bekommen habe beim Rausgehen. Also es war ja, man muss sagen, richtig cool. Also es hat uns angespornt und ja, leider hat es dann am Ende nicht geklappt, dass wir ins Finale reinkommen, aber eine absolut schöne Erinnerung und denkt man auch gerne zurück an die Zeit. 5 Meisterschaften in Serie zu gewinnen war auch oder ist dann nur immer außergewöhnlich und war sicher eine sehr, sehr schöne Zeit. Ich glaube, wir waren 12 Assists und 4 Tore insgesamt. War dann so im Großen und Ganzen schon eine coole Saison. Ja, Champions League ist schon nochmal ganz was Eigenes. Also die Hymne, die jeder Junge, der gern Fußball spielt oder jedes Mädchen, das gerne Fußball spielt, kennt und sich wünscht einmal, die dann live im Stadion, wenn man selber am Platz steht, zu hören. Das ist, glaube ich, für jeden ein Traum. Und das erste Spiel zu Hause dann gegen Genk war das, kann ich mich noch erinnern, wo wir einen richtig guten Start gleich gehabt haben, wo ich dann mich auch in die Torschützenliste eintragen habe können. Also das ist schon richtig cool. Der Tag davor, wo ich mit meiner Frau spazieren war, ist ein Auto vorbeigefahren oder ein Auto gekommen und wir haben so laute Musik gehört. Die Champions League-Hymne ganz laut. Das Auto ist dann bei uns ganz langsam vorbeigefahren und stehen geblieben und dann hat der Erling rausgelacht und war schon voller Vorfreude auf das Spiel, das dann am nächsten Tag stattgefunden hat gegen Genk. Also, es war schon ein cooler Moment und ein lustiger Moment auch. Jeder kennt, glaube ich, das Stadion, die Mannschaft. Sie waren, glaube ich, auch zu dem Zeitpunkt amtierende Champions League-Sieger. Man hat einfach gemerkt, was für Power das die Mannschaft hat. Ich glaube, auf jeder Position top bzw. überragend besetzt. War das dann schon eben, wie wir dann das 1:3 geschossen haben vor der Pause und dann nach der Pause gleich das 2:3 und das 3:3 gemacht haben. Schaut, dass wir dann doch relativ schnell dann wieder das Gegentor bekommen haben. Aber von der Gefühlslage im Spiel war das ein echtes Auf und Ab, muss man sagen. Das größte Ereignis natürlich, wo wir sagen, dass wir die Champions League Gruppenphase überstanden haben und wo wir ins Achtelfinale gekommen sind, wo das erste Spiel gegen Bayern München zu Hause haben, wo wir 1:1 gespielt haben. Aber Bayern schon richtig viel Druck ausgeübt hat. War dann im Rückspiel dann doch eindeutig und ja,
Ich kann jetzt nicht sagen, ob die Saison oder die andere Saison das größte Highlight für uns damals war, aber schon sehr, sehr ähnlich. Ja. Ich bin mega happy, so viele Spiele in der Bundesliga gemacht zu haben. Eine sehr, sehr schöne Geste und es ist schon eine sehr schöne Auszeichnung auf jeden Fall. Man kann nichts planen im Fußball und schon gar nicht, dass man als Club 10 Meisterschaften in Serie holt und dass ich dann als Spieler bei allen 10 Meisterschaften in Serie dabei sein habe können, ist sehr außergewöhnlich. Oder ich merke dann auch für mich, okay, dass ich dann die harte Arbeit, die ich dann tagtäglich reinlege, dass ich gern trainiere, dass ich viel mache, viel investiere, dass ich das dann am Ende auch, sage ich mal, auf einer gewissen Art und Weise auszahlt, dass ich über so viele Jahre dann immer am Platz stehen habe können. Das war mein 582. Spiel für FC Red Bull Salzburg. Wir haben 4:2 gewonnen am Ende. Ich habe leider dann schon frühzeitig vom Feld runter müssen. Ich bin da ein sehr, sehr positiver Mensch und schaue dann immer nach vorne und nicht, was sein hätte können, sondern in dem Moment versuche ich immer das Bestmögliche zu machen. Deswegen sehe ich das Spiel jetzt so als einen sehr schönen Moment an. Und eben, was mir besonders am Herzen liegt, ist, dass mein Sohn mit mir da einlaufen hat können. 15,5 Jahre, 16 Saisonen, unglaublich viele schöne Momente. Ich habe mit sehr, sehr vielen tollen Menschen zusammenarbeiten können, dürfen. Bin da sehr dankbar für die Zeit, die ich hier als aktiver Spieler sein habe dürfen.